Galatians 2:20. Galater 2:20. I am crucified with Christ. Ich bin mit Christus gekreuzigt. As we declare in our song this afternoon. So wie wir in unserem Lied heute Nachmittag erklären. That it is no longer I that live. Dass es nicht mehr ich, der lebt. You are acknowledging your participation. At the cross of Jesus. Du erkennst deine Teilnahme an am Kreuz Jesu. Crucifixion. Die Kreuzigung is an exposure to death. Ist wirklich die sich dem Tod auszuliefern. Everything that goes through crucifixion. Alles was durch die Kreuzigung hindurchgeht is an encounter with death. Das ist eine Begegnung mit dem Tode. Your I and my I. Dein Ich und mein Ich. That we thought was our I. Das, was wir gedacht haben, was wir wirklich waren. Went through the cross. Das ist durch das Kreuz gegangen. Was crucified with Christ. Wurde mit Christus gekreuzigt. It's no longer you. Es ist nicht mehr du. It's no longer us. Es ist nicht mehr wir. But it is Christ. Sondern es ist Christus. That has become our life. Der unser Leben geworden ist. There is only him. Es gibt nur ihn. And so when we declare, und wenn wir deshalb erklären, that it is no longer I that liveth, dass es ist nicht mehr ich, der lebt, is profound. Das ist tiefgründig. It goes deeper than our song. Also das geht tiefer als das Lied selbst. It's a declaration of our agreement to what Christ has done for us. Es ist eine Erklärung. Und zwar über unsere Übereinstimmung mit dem, was Christus an unserer Stelle getan hat. From the depth of your heart, aus der Tiefe deines Herzens. If you allow this song to come as an act of worship, wenn du zulässt, dass dieses Lied als eine Anbetungshandlung aus dir fließt, the healing balm of God will flow. Gottes Heilung Balsam fließt durch dich. The experience of the cross will become your actuality. Die Erfahrung des Kreuzes wird deine Wirklichkeit sein. That which cannot transcend the cross will give way in your experience. Denn das, was das Kreuz nicht übergehen kann, nicht übersetzt werden kann, das weicht, das fällt ab. Through the cross is only Jesus that came from the tomb. Denn durch das Kreuz und aus dem Tode hervorgekommen ist nur Jesus. So therefore let your focus be on Christ this afternoon. Und deshalb sorge dafür, dass dein Augenmerk nur auf Christus gerichtet ist. Forget about anything that has to do with you. Alles andere, was mit dir zu tun hat, lasse your diese los. Sickness. Ja, Krankheit. Everything that you've attributed I to. Alles, wozu du dein Ich zugeschrieben hast, is crucified. Ist gekreuzigt. Is crucified. Ist gekreuzigt. Therefore lift up your hands to the Father. Und deshalb erhebe bitte deine Hand zum Just Vater. Just lift up to your hands to the Father. Erhebe deine Hand zum Vater. And in declaration of faith this afternoon. Und eine Erklärung des Glaubens heute Nachmittag. I want us to sing this song again. Ich möchte, dass wir bitte dieses Lied nochmal singen. That it is no longer I that liveth. Es ist nicht mehr ich, der noch lebt. I that is attached to problems. Das Ich, was mit Problemen verbunden ist. I that is attached to sickness. Das Ich, was mit Krankheit verbunden ist. I that is attached to bitterness. Das Ich, was mit Bitterkeit verbunden ist. That is not no more your identity. Das ist nicht mehr deine Identität. That is no more who God knows you to be. Also so kennt Gott dich nicht mehr. This is no more what God has
make you to be in his son Jesus. Also das ist nicht mehr Gottes Schöpfung. Also Gottes, also das, was aus Gott entstanden ist, in Christus Jesus. As our hands are lifted to him, so wie unsere Hände erhoben sind, we are acknowledging, wir erkennen an, we are agreeing, wir rechnen uns zu, that the cross of Jesus, wir stimmen überein, dass das Kreuz Jesu, his experience on the cross, seine Erfahrung am Kreuz, by faith, durch Glauben, is our own experience. Das ist unsere Erfahrung. The crucifixion of our false identity, die Kreuzigung von unserer falschen Identität, is our actuality today. Das ist unsere Wirklichkeit heute. In the name of Jesus. In den Namen Jesu. Alive in me. Oh, it's no longer I that live, oh, but Christ that liveth in me. Father, we thank you. Hab Dank, Vater. For all things are of God. Denn alle Dinge sind von Gott. There is only one today. Heute gibt es nur einen. God have summarized all in one. Gott hat alles in einem zusammengefasst. And we are the generation of people. Und wir sind die Generation von Menschen, who have come to see. Die gekommen sind, um zu schauen. Who have come to recognize. Sie sind gekommen, um anzuerkennen, that there is only one. Dass es nur noch einen gibt. All that which is in heaven, alles was im Himmel ist, all that which is in the earth, alles was auf Erden ist, is in one. Gibt es in einem. And his name is Jesus. Und der heißt Jesus. Our devotion is in unto him. Unsere Hingabe gilt Jesus. Our commitment is unto him. Unsere Hingabe gilt Jesus. He is our reality. Er ist unsere Wirklichkeit. He is our consciousness. Er ist unser Bewusstsein. He is our actuality. Er ist unsere Wirklichkeit. He is the answer to everything. Er ist die Antwort auf alles. This afternoon, heute Nachmittag, we renewed our awareness. Wir erneuern unser Bewusstsein. Acknowledging only one. Wir erkennen nur einen. We say thank you, Father. Hab Dank, Vater. That sickness has no place in our bodies. Dass Krankheit keinen Platz mehr an unserem Leib hat. We know no failure. Wir erkennen kein Versagen. There is nothing like frustration. Es gibt nichts als Frust. There is nothing like disappointment. Es gibt nichts als Versagen von Terminen. Father, you've called us to know but victory. Vater, du hast uns berufen, nur den Sieg zu kennen. You've made us bold like lion. Du hast uns kühn gemacht wie der Löwe. You've imparted unto us your very nature. Du hast uns mit deiner eigenen Natur ausgestattet. Your nature of uprightness. Deine Natur der Aufrichtigkeit. We are the righteousness of God. Wir sind die Gerechtigkeit Gottes. We are the chosen generation. Wir sind die ausgewählte Generation. A peculiar people. Wir sind dein Besitztum. We are a royal priesthood. Wir sind eine königliche Priesterschaft. We have been called forth out of darkness. Wir sind hervorgerufen worden aus der Finsternis. Unto his marvelous light. Und zwar zu seinem herrlichen to show Licht. Forth. Damit wir hervorzeigen his praise. Seine Großtat. We are God's exhibition of praise. Wir sind Gottes Beweisstücke der Großtat. Your life must resonate the praise of God. Dein Leben muss den Lobpreis Gottes schallen. When they see you and I, wenn man dich und mich sieht, they begin to applaud his marvelous work. Dann fängt man an, den Herrn zu applaudieren für seine wunderbare Werk. Because
Because we are a product of the work of the cross. Denn wir sind das Werk des Kreuzes. The invisible God. Der unsichtbare Gott. The creator of the heavens and earth. Schöpfer des Himmels und der the Erde. The Bible says was in Christ. Die Bibel berichtet, er war in Christus. When the whole world sees him in his suffering. Als die ganze Welt ihm gesehen hat, im Leiden. They saw him on the cross. Man sah ihn am Kreuz. They saw with their visible eyes weakness. Mit körperlichen Augen konnte man das bezeugen. But behind the scene, doch im Hintergrund, the creator of the universe, Schöpfer des Universums, was restructuring everything. Er hat alles restrukturiert. Was recreating the world. Er hat alles wieder erschaffen. Was putting that which has fallen apart whole again. Er hat das, was auseinandergefallen ist, zusammengefügt. So Paul says that God was in Christ. Da sagt Paulus, Gott war in Christus. Reconciling the whole world to himself. Und versöhnte mit sich selbst die ganze Welt. I want to declare to you today. Ich möchte dir heute erklären. As we run through the end of this year 2018. So wie 2018 zum Ende kommt. Your body is reconciled. Dein Leib ist versöhnt. Your home is reconciled. Dein Zuhause ist versöhnt. Your finances are reconciled. Deine Finanzen sind versöhnt. Everything concerning you is reconciled. Alles was dich angeht ist versöhnt. There is a value tack on you. Es gibt einen Wert auf dich. That which makes God valuable. Das was Gott wertvoll macht. That which makes God heavy. Das was Gott schwer macht. He has shared it with us. Das hat mit uns geteilt. I want to declare to you today. Heute erkläre there ich dir. There is nothing lacking in you. Bei dir fehlt gar there is nicht. Nothing broken. Es gibt nichts kaputt I have dir. Come to see with the eyes of God. Und ich ermutige dich mit Gottes Augen. That is why I declare to you what God sees of you. Und deshalb erkläre ich dir das, was Gott über dich sieht. You have come to this place this afternoon for a solution. Du bist hierher gekommen für eine Lösung. But I have come to announce to you that which God already established even before you went into that problem. Doch dich kündige ich an, was Gott als Lösung hat, bevor das Problem überhaupt aufgetaucht ist. Receive in the name of Jesus. Empfange in den Namen Jesus. Receive in the name of Jesus. Empfange in den Namen Jesus. You are powerful. Du bist kraftvoll. You are great. Du bist großartig. You are awesome. Mächtig bist du. Above all. Du stehst über alles. You are beautiful. Du bist wunderschön. You are beautiful. Du bist bildhübsch. Thank you, Father. Danke, Vater. Let's wave our hands to him. Wir winken dem Vater zu. And just bless him. Und wir preisen ihn. Bye-bye. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father. Thank Hab you, Father. Dank, Vater. Thank you, Father. Hab Dank, Vater. Oh, glory be to God. Ehre sei dem Herrn. Thank you, Lord. Danke, Herr. Our soul is a turbulent place. Unsere Seele ist ein Ort der Turbulenz. Our soul is a stubborn place. Unser Seele stellt einen sturen Ort dar. Our soul is a place of wavering. Unsere Seele stellt einen Ort des Wanken und des Zweifelns dar. That is why we must remind our soul. Und deshalb ist es wichtig, die Seele immer daran zu erinnern. Bless the Lord at all times. Preise den Herrn zu aller Zeit. And let his praise continually be in your mouth. Und sein Lob soll kontinuierlich in deinen Lippen sein. Oh soul, why are you disquieted within me? Warum bist du so beunruhigt, meine Seele? Trust in the Lord. Vertraue dem Herrn. He is faithful. Denn er ist treu. Thank you, Father. Danke, Vater. We thank you, Lord Jesus. Hab Dank, Herr Jesus. We praise you, mighty God. Dich loben wir, mächtiger thank Gott. You for your healing. Danke für deine Heilung. Thank you, Father, for redemption. Danke für Erlösung. Thank you for forgiveness. Danke für Vergebung. You've crowned us with glory. Du hast uns mit Herrlichkeit you've gekrönt. Clothed us with honor. Du hast uns mit Ehre Father, you've imparted unto us. Du hast uns ausgestattet. The spirit of excellence. Dem Geist des Hervorragenden. Wherever we go. Überall wo wir whatever gehen. We do. Was auch immer wir tun. We excel. Wir schreiten voran. In the name of Jesus. In den Namen Jesu. Thank you, Father. Hab Dank, Vater. Amen. Amen. Glory be to God. Ehre sei Gott. Hallelujah.